Werke. Die habe Nein, ich ich darf gemeint. sogar keine Fußball, ne? Oder laufe ich nicht? Machen andere auch. Die Flagge habe ich gemeint. Ist die nicht strafbar? Weiß ich nicht, Deutschland nicht, wenn ich Videos von Leuten machen kann. Genau. Wenn er mit der Handlung weitermachen würde. Kann ich applaudieren? Darf man das? Ich weiß schon, wie das jetzt aussieht.